Schönen guten Tag, herzlich willkommen bei Spridey Fox. Meine zwei Kollegen sind nicht da, aber dafür tue ich einen herrlichen Tag am Strand da geniessen. Ich habe mir es gerade ein bisschen bequem gemacht da in der Nähe vom Pier. Habe da meine zwei Tüchli mitgenommen, meine Lunchbox und meinen Ghetto Blaster, um noch ein bisschen Sound zu hören. Weil eventuell kommen noch Chicks vorbei. Das heisst zwar jedes Mal, aber Entschuldigung. What the fuck is this? Wer ist das? Hallo, hallo? Hallo! Oh, das ist ja unser Schulti, der Psycho! Hallo zusammen! Ist nicht ein bisschen tief vielleicht? Oh, verreckt. Oh, ne, und der Knot ist noch verreckter. Oh, nein! Ja, verreckt. Eine hure Wasserlandung. Oh ne. Souverän Ja, auf dem nein. Strand gelandet. Ist einfach der Flüger abgehängt. Ja, herzlich willkommen, Spridey Fox. Natürlich sind die zwei Kollegen auch am Grüezi Start. miteinander. Für all die, die jetzt Angst gehabt haben, dass die gefehlt haben. Du, sieht aber noch geil aus. Oh. Schön schon. Ui! Ui! Lecker, ist aber recht gestreift, du. Ja, so wie in Düsseldorf, oder wo ist das gewesen? Ah ja, Hamburg, genau. Oder Hamburg. Seitenwind, Dings da. Eigentlich könnten wir das Video so nennen, dann könnten wir ein bisschen mehr Views Ja, so. über. Ja, wenn du es drauf hast, machen wir das. Willst du jetzt gerade neben ihm noch landen? Sollen wir auch landen? Ja, Wenn wir schauen, ob das dritte können starten. Es kommt recht gut, wenn du so anfliegst. Oh. Ja. Jetzt komme ich da schnell um die Ecke schauen. Hoffentlich erlebe ich das noch mit. Ja, fast. Wie bist du echt dort hinten gekommen? Mit dem Heli? Ja, mit dem Heli. Okay. Und der Schulti fährt in die blaue Lagune. Grüne Lagune. So, grüezi miteinander, wir sind wieder zurück. Grüezi Gott. Alles Salut. ist wieder frisch, alle Flugis sind wieder da. Dann gehen wir aufs Vorderste drauf. Bringt das Jo. Pech unter dem Heli durchfahren? Nur von links nach rechts. Ah. Nee, das Auto, das finde ich so geil, das ich da habe. Was hast Unobtainable. Irgend so ein Hure, so ein Veteran. Du? Mhm. Ich habe den noch gar nie gesehen, glaube ich, sonst. Oh nein, wo sind das? Sind bei welchem Flugi? Im vordersten? Yep. Wie komme ich denn drauf? Ich bin jetzt mit dem Heli und nachher mit dem Fallschirm rausgesprungen. Ah, ja. Aha, so, okay. Soll ich fliegen? Ja, von mir aus, du bist ja noch nicht geflogen. Sagen dir, wann wir drauf sind. Ich bin drauf. Ja, ich muss jetzt gerade mal rauffliegen. Ich mach noch ein bisschen Distanz. Wie fliegt eigentlich der Heli nachher, wenn ich aussteige? Ich würde ein bisschen wegfliegen. Ja, bei unserem Glück mitten Ja, durch eben. so eine Scheissburg. Weil einmal bin ich genau abgekumpelt, hure weit weg und er ist genau dort, wo ich angeflogen bin. Richtig fies. Oh. Scheiße. So ein hure geiles Hurenauto. Knauri. Oh, der Ja. Gnodi. Wo bist du? Mit dem Fallschirm. Da. Schön. Wo ist der Heli? Der Ist er weg. abgestürzt? Auf die andere Seite. Okay. Ja. Gut, und Seht ihr jetzt? das Auto? Ist das nicht hure Ja. geil? Herrlich. Ah, da bist du. Ja. Aber das ist nicht der. Ah nein, das ist nicht der. Hä? Was ist denn der Verein? Ich weiß auch nicht. Und musst du jetzt den Shit reinziehen? Wenn ich jetzt. Ah, der hat hure. Ah, excuse. Wenn ich jetzt. Ah, scheiß auf das Auto. Auf jeden Fall hat er einen Nicht huere jetzt. Geilen Motor drin. Okay. Aha. Also. Zum Verchromten Jetzt müssen wir- von sich. So, also. Muss ich jetzt einfach normal fliegen, nichts Spezielles beachten? Ja. Und du meinst, ihr geht nicht runter? Ich weiss schon, wir haben es schon mal probiert, aber bei den anderen ist es auch gegangen. Also, probieren wir's. Wir schweben. Ja, ich weiss. Und die Startbahn lange zum Abheben? Ja. Ja, gehen wir auf Nummer sicher. Ja. Du musst einfach rechts auf Der die Steine aufpassen. Seitenflügel sind. Was muss ich? Ein bisschen links jetzt, glaube ich. Sonst hängst du mit dem Flügel. Super. Okay. Oh, nicht so steil. Gut. Sind immer noch stabil? Ja. Tipptopp. Also bei mir sind wir leider nicht rum. Einmal einer. Ja, Schon. wir sind mal da, mal nicht. Vor oder hinten? Also einen sehe ich ein bisschen links in der Mitte auf dem blauen Zeug. Wow. Oh. Wow, was machst du? Da bist du rausgegangen. Ah, Was ist passiert? Wie sagt man dem? So Drehlichter. Also ja, wenn, irgendwie. ich So orange, ja. Ich glaube innen drinnen. Aha. Wenn du eben drauf stehst, dann siehst du es nicht. Hey, Aber wenn Kohler, drück mal irgendwie lang den D-Pad nach rechts oder links oder probier mal so Zeug aus. Irgendwo kannst du Klappen aufmachen. Aha. Wieso hat das mal einer gemacht? Ja, aber vorne kannst du irgendwie aufmachen. Kannst mal die Kamera wechseln durchs Cockpit. Jetzt gerade vorne dran. Select. Ja, warte mal. So, Select Cockpit. Ich sehe mich mit dem Helm, Töff-Helm. Ah ja, der ist Schulti, schau da. Auf dem Cockpit. Ah nein, das ist der Thomas. Hey, nice ass. Der Schulti, unser Globi. Wie macht der Globi? Weiß eben nicht. Ah, scheiße. Gerade mal unsere Zuschauer fragen. Ich habe den nicht wisst ihr noch, gehört. wie der Globi macht? Kennt man den Globi heutzutage noch? Oder wird man da verprügelt auf dem Schulhausplatz? Globi Nein. gut findest? Ja, das kennt man gar nicht. Globi ist eine Legende. Nodi, wo bist du? Ja, so. Siehst du mich nicht? Du siehst, Nein. du bist vorher bei mir auch unsichtbar gewesen. Ich im Cockpit vorne. Okay. Da bin ich. Ah, da sehe ich. Soll ich fliegen? Also, fliegen wir. Okay. Also hast du jetzt nicht anmoderiert oder irgendwie? Nein, das ist immer noch so im gleichen. Also, okay, das Das ist ist gut. ein Zusammenschnitt dann. Ja, das ist super. So, ich hoffe, es geht jetzt recht. So. Ist der Globi eigentlich ein Werbetier vom Globus irgendwie oder so? Ja, das könnte noch sein, ja. Ursprünglich. Maybe. Du glitschst da hin und her. Ja, schon. Der Bist du Globi. hinter oder? Bei Oh. mir ist es schön stabil. Bin ich glaube mit dem mit der Crew in. Aha. Ja, ein bisschen. Der heutige Globi könnte stehen für Globalisierungsgegner. Was, Siehst du uns, Colin? Ich sehe euch, so zwei kleine Männchen, die da rumlaufen. Boxen ein bisschen. Einfach Blink ohne ich auch. Komm mal ein Oh. bisschen auf den Flügel raus. Komm, eine kleine Siehst du Schlägerei das auf dem rechten Flügel? Ja, jetzt bist du dort am Rauslaufen. Dass das funktioniert, hä? Vor allem jetzt haben wir gerade noch geile so Nachtansicht. Kann ich auch da Kurven fliegen, ohne dass ihr runterfallt? Ja, geht schon. Aber Looping geht wahrscheinlich nicht. Gang mal ein bisschen mehr in die Luft rauf. Jetzt wollte ich da eigentlich schön wollen über die Stadt fliegen, aber weißt du, was ich mache das schnell? Aha, kannst du auch, wie du willst. Ich mache das schnell und steige nachher in die Lüfte. Aber ihr blinkt schon recht, weißt du, wie im alten Nintendo, wenn es viel auf dem Bildschirm war. Ja. Blinken, also. Ja, so So ein bisschen gelb? nein, so ein bisschen durchsichtig werden. Ah, und so. durchsichtig. Ja. Leck, ey, weißt du, ich habe die Bewohner jetzt den Keck in der Hose. Mach mal. No! Oh, er geht runter. Oh nein. So eine Scheiße. Ja gut, das ist jetzt natürlich schade, aber Ja, Knut, gang mal ganz vor und du machst nachher so eben ein Dreieck in der Luft und versuch mal zu rumlaufen. Es geht gut. Okay. Ein Dreieck. Genug weit in der Luft sein. Aber ja, gang ganz Schrauben. Hoch rauf. Du musst nachher mit R1 und L1 kannst du gut korrigieren, Ja, wenn aber du nicht so schräg bist. Ja. Also was muss ich, ein Looping machen, oder? Also so Nein, Schrauben. eine Schraube. Schräubeli. Schraube. Schraubeli. Kabuli. Ich komme mal mit dem zweiten zu euch und versuche, auf dir dann zu landen. Ja, klar. Ja, das Oh, geht. oh. Bist du nicht Oh, mehr das sieht stabil? hure geil aus von da oben, die Stadt. Schon? Ich kann schnell ein Foto machen. Oh nein. Nein, nein. Oh, ja, jetzt ist gerade hure geil, ne? Aha. Vor allem mit dem Flug. Aha. Wow. Aber ich glaube, das ist schon das Highlight von der Episode. Wir können eigentlich abbrechen dann. Aha. Leck, ist das geil, ey. Fliegen wir noch mit drei Jets umeinander. Ah ja, das wäre auch noch schön. Dann kannst du in der Luft bleiben, der Knut macht Selbstmord und nimmt noch das Letzte. Ja, weißt du, dass dann versucht der Knoten mal da abzusetzen auf dem. Willst du auf das Bankgebäude steigen? Das wäre gerade noch ein hure Highlight. Oh, jetzt bin ich auch runtergefallen. Ich glaube, sobald du ein Foto machst oder so. Jetzt bin ich gerade vor dem Stripclub gelandet. Ah, bei mir liegst du immer noch auf dem Flug. Schon? Ja. Scheiße. Wo sind ihr? Nicht, dass ich euch ramm. Kannst nicht auf schlecht ausweichen. Oben am Sch Höhe. Ich bin jetzt gerade bei diesen Finanzviertel. Oh, schön gehabt. Aha, oh Scheiße, ich bin ein bisschen in Gedanken und habe die Schier abgeschossen. Ist gut, schauen wir, dass wir so ein bisschen gleiches Tempo haben und umeinander fliegen. Ist ein bisschen Gas geben, ich bin auch am Gas. Ja, also, du Wo musst seid jetzt ihr? wirklich auf mir landen. Ja, das geht. Du musst bei mir landen. Ja. Kannst du schon immer denken. Aber ich komme dir gar nicht nach. Wo sind ihr etwa so? Ja, wie soll ich das sagen? Wir sind da hinten aussen. Flughafen, Ehrlich Strand. gesagt, habe ich gerade ein bisschen einen Hänger. Eher so Hafengegend. Hafen, okay. Nein, Bullshit, nein, so ein Scheiß. Wir sind beim Flughafen aussen. Sandy Shores. Wo wir gestartet sind. Aha! Ja, super. Ja, ich hatte jetzt voll den Hänger gehabt. Ich meine, jetzt sind in der Stadt. Ja. Ich bin in der Stadt am Du musst Rumdüsen. Unter mich. Ja, ich komme dir nicht nach, du. Aber weißt du was? Ich sollte vielleicht Gas geben. Leck, bin ich ihn holen. Ich bin auf R1 gewesen. Mein Gott. Ja! Darf man mal einen Fehler machen, oder? Das ist die letzte für heute. Ein Fehler. Ich spiele das Game wirklich nicht. Nach dem anderen. Aber Hast du nicht gefunden, komisch gefunden, dass er immer eine Rechtskurve macht? Nein, irgendwie ist Ja, irgendwie ich habe alles auch normal. gedacht, so ein Flug. Oh, schön. Was haben wir jetzt gemacht? Aha, bist jetzt. Schulter Ich bin ist gestorben. gerade zerbrochen. Ja. Und du bist aber noch ganz. Ich bin noch ganz. Schwanzflossen nach. Wo so? Ich bin noch ganz, Ah. ganz. Ja, warte, jetzt bin ich gerade über dem Meer, aber ich sehe Licht. Über dem Meer? Im Meer. Osten, Norden, Süden, Westen. Ich bin definitiv im Osten, fliege jetzt wieder Richtung Stadt. Über der Okay. Autobahn. Fast. Ja, ich bin in Sandy Shores. Ah, dann mache ich jetzt gerade einen U-Turn. Richtung Sandy Shores. Ich hoffe, Sky Guide zeigt uns, wenn wir kurz vor dem Zusammenprall sind. Ja, ah, da bist Wo auf dem Boden? Darf man Ja, Sky Guide sagen? Flugelotsen. Das hatte ich vorher gesehen. Wo bist du jetzt? Hast du einen Bogen gemacht oder so? Ja. Ich bin jetzt eigentlich. Oh, verreckt, unter mir bist. Hat jetzt aber noch gediegen ausgesehen. Oh, mein Flug ist kaputt. Oh. Es geht nicht mehr. Und ich mache eine Notlandung in die Propeller rein. Kannst du mit dem Ja, Fallschirm ich sehe auf Meer landen und dann kannst du bei mir. Es geht leider Einsteigen? nicht, ich muss jetzt schon aussteigen. Ja, aber. Aber das wird eine gute Show, weil das Teil. Ah, ja gut. Ja. Nein! Ja, wenn ihr jemand parat machen für den Baumstamm, Ja. Dann müsst ihr eher ein bisschen führen. He? Auf welche Seite drüllst du? Ich drülle im Uhrzeigersinn. So gehen wir links durch. Genau. Ist gut. Ja. Ja, Also ich tu mal langsam. Ne? Ich sehe nur noch. Okay. Ja. Die drei wechseln aus. Oh, ich gehe runter. Nein, Oh, wow, zusammen. Ja gut. Oh, und ich stürze Was ab. hast du gemacht? Ja, eben. Ich hab keinen Fallschirm. Ich hab keinen Fallschirm. Was Wo ist sind passiert? Voll auf den Tot. Arsch. Oh, Scheiße. Haben wir keinen Fallschirm? Bist du Den rausgekommen? haben wir gebraucht vorher. Ah, schön. Ah, ja, stimmt, logisch. Wie wollte ich da... Schwierig. Schwierig, wo ist das denn? Das Flugzeug dort hinten steckt einfach so komisch schräg im Boden hin. Nein, aber hab ich auch schon gesehen. Und wo ist das? Siehst du das? Oh ja, geil, hä? So ein Zeichen. So ein Shit. Oh, jetzt kommt's Das geht in dem Fall, hä? langsam. Hättest du es auch im Strand können im Boden setzen Ja, Das ist die es schwebt so komisch. So. Der Atomic So ein Knot. Seich. Wo bist Auf dem Flugi. Nein, das ist geil. du? Aha. Siehst du mich von dort hinten? Yep, mit dem Sniper. Ich könnte jetzt schön Aha. abknallen. Sagst du, wenn du anfängst zu drehen, ja? Auch wieder im Uhrzeigersinn. Okay. So, also ich fange an. Aha. Sind wir nicht zu weit hinten? Ist das genug zu langsam, oder? Ah, ist nicht schlecht. Oh. Nein, okay. Oh, ich glaube, den kannst du gar nicht auf dem Oh. Dach fliegen. Vielleicht musst du schneller drehen. Ja, muss schon schneller sein. So einen haben wir noch. Wer ist alles? Es sind alle runtergefallen? Ja. Ah, ja. Sag mal. Dann muss ich ein bisschen schöner anfliegen. Vielleicht fliegt er nochmal über den Kopf. Sonst. Ja, ganz geil. Oh shit. Das ist schon noch lustig. Vielleicht sieht das geil aus. Schade, haben wir nicht jene von denen. Ja, drei sind schon mal nicht schlecht. Im letzten haben wir nur einen gehabt. Ja, stimmt. Wenn wir schnell wieder neu starten. 15 wären aber geil. Ja, gut. Toll! Kein Problem. So, okay. Ich versuche mal zu landen. Zu landen. Ich komme vom Osten. Aha. Osten, Osten, Osten. Ah ja. Sehe dich. Ist sehr tief. Aha, du bist ja tief. Ja. Sieht recht schwerfällig aus. Ja, aber du machst das im Fall nicht einmal so schlecht. Ah, Scheiße. Es gibt sicher noch Probleme für mich. Ja, Hey, hey, ja. hey, Hey! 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 Hey, nein! Ah, das ist Weltrekord. Hey, so geil, so geil. Ja, aber Scheiße, ich kann nichts zum Filmen. Mann, mach du Fotos. Ja, ich kann nicht. Ich sehe aber den ganzen Flug von außen, oder? Du nicht. Ja, aha, so. Ja, aber ich bräuchte eine GoPro, dass ich das drauf bringe. Knut, hast du noch ein Heli zum go filmen? Zeppelin hast du? Ja. Merryweather, for all your private security needs. How can I help? Ja, Don't das ist die hesitate Challenge to für call den back. anderen. Das ist aber wirklich geil. Hast du gesehen, wie ich angeflogen bin? So. Ja, souverän ist. Fast gerade. Beim ersten Versuch, ja, kann man gerade sagen. Oh Scheiße, ja, das war wirklich geil gewesen. Nein, jetzt stirb ich noch. So schade. Stirbst? Ja, Da bist du. bin runtergefallen. Das war aber geil gewesen. Ich hatte zwar den Flügel im Grind rein gehabt, aber es war wirklich, wirklich geil gewesen. Okay. Gehst denn du filmen in dem Fall? Jawohl. Ah, jetzt gesehen ich's. Das sieht geil aus. Wo ist denn der Digitron? Am Flughafen. Ich sehe ihn gar nicht. Ich muss versuchen, starten von da. Oh, ja, sag nicht. Aussteigen. Ich muss noch ein Foto machen. Da unten ist meine. Ist auch schön auf dem Gebäude drauf. Wunderschön. Bist du im Flugzeug hin? Ja, ich bin noch drin. Ist aber souverän, Schulti. Du bist der Top-Lander. Mhm. Der Landman. Genau. Warte, ich schau mal, ob ich noch eins mit, wo man dich erkennt. Ah, das kann. Ja. Ich glaube, weiter rauf. Mhm. Schauen, dass ich nicht vorne reinfahre. Ich sehe dich jetzt. Ja, so ganz mickrig. Ich soll noch probieren zu starten. Kannst Ja, schon. Achtung, Knopf. Ja. Oh, das ist aber schwer. Yeah! Gegangen? Wunderbar. Spritey! Hey, ganz geil. Natürlich. Aber dampft ein bisschen aus der Turbine. Ja, macht nichts.